Ich will dir ein Bild von Pompeji geben, sprach der Mond. Ich war in der Vorstadt, in der Straße der Gräber, wie man sie nennt. Dort, wo die herrlichen Monumente stehen und einst jubelnde Jünglinge mit rosenbekränzter Stirn mit den schönen Töchtern der Lais tanzten. Nun war es totenstill hier. Deutsche Soldaten in neapolitanischem Sold hielten Wache und spielten mit Karten und Würfeln. Eine Schar Fremder, die jenseits der Berge zu Hause waren, besuchten von den Wachen begleitet die Stadt. In meinem vollen und klaren Licht wollten sie die aus dem Grabe erstandene Stadt sehen. Und ich zeigte ihnen die Spuren der Wagenräder in den mit breiten Lavasteinen gepflasterten Straßen. Ich zeigte ihnen die Namen an den Türen und die Schilder, die noch immer vor den Häusern hängen. In den kleinen Höfen sahen sie die mit Muscheln und Konchilien verzierten Bassins der Springbrunnen. Doch kein Wasserstrahl stieg empor. Kein Lied erklang aus den reich bemalten Kammern, deren Tür ein Hund aus Metall bewachte. Es war die Stadt der Toten. Und nur der Vesuv donnerte noch seine ewige Hymne, deren einzelne Verse von der Menschheit als neuer Ausbruch bezeichnet werden. Wir gingen zu dem aus glänzend weißem Marmor errichteten Venustempel mit dem Hochaltar vor der breiten Treppe. Zwischen den Säulen wucherten frische Trauerweiden. Die Luft war so klar und blau, und im Hintergrund erhob sich der kohlschwarze Vesuv, aus dem das Feuer aufstieg wie der Stamm einer Pinie. Und in der Stille der Nacht lag eine hell erleuchtete Wolke darüber, wie die Krone der Pinie, jedoch blutig rot. Zu der Gesellschaft gehörte eine Sängerin, eine wirklich bedeutende Sängerin. Ich habe gesehen, wie man ihr in den größten Städten Europas huldigte. Als sie das tragische Theater erreichten, setzten sich alle auf die steinerne Treppe des Amphitheaters. Und wieder war ein kleiner Teil des Raumes gefüllt, wie vor Jahrtausenden. Die Bühne mit ihren gemauerten Kulissen stand noch unverändert da. Durch die beiden Bögen im Hintergrund sah man die gleiche Dekoration wie zu jener Zeit. Die Natur selbst. Die Berge zwischen Sorrento und Amalfi. Die Sängerin stieg zum Scherz auf die antike Bühne und sang. Der Ort inspirierte sie. Ich musste an ein wildes Araberpferd denken, das schnaubend seine Mähne schüttelt und davonjagt. Es war die gleiche Leichtigkeit und Sicherheit. Ich musste an die leidende Mutter unter dem Kreuz Golgathas denken. Es war dieser tief empfundene Schmerz. Und rundum erhob sich, wie vor tausenden von Jahren, jubelnder Beifall und Klatschen. Glückliche, himmlisch Begnadete, jubelten alle. 3 Minuten später war die Bühne leer. Alle waren verschwunden, kein Ton mehr zu hören. Die Gesellschaft war weitergezogen, doch die Ruinen standen unverändert, so wie sie noch in Jahrhunderten stehen werden. Und niemand weiß dann von diesem Augenblick des Beifalls, von der schönen Sängerin, von ihren Tönen und ihrem Lächeln. Vergessen und vorbei. Selbst für mich ist diese Stunde eine entschwundene Erinnerung.